Als besonders rücksichtslos und effektiv bei der Bekämpfung von Partisanen in den besetzten Gebieten galt eine Einheit der Schutzstaffel, die aus Volksdeutschen bestand. Das waren Menschen deutscher Abstammung, die in diesen Regionen lebten und die Sprache sowie die örtlichen Bräuche gut kannten. In Jugoslawien war es die 7. Freiwillige Gebirgsdivision mit dem Namen Prinz Eugen der Schutzstaffel. Sie erzielte zwar einige taktische Erfolge in Serbien, Montenegro und Kroatien, wurde aber vor allem für ihre extreme Brutalität berüchtigt. Zahlreiche dokumentierte Verbrechen führten später dazu, dass sie im Nürnberger Prozess als verbrecherische Organisation eingestuft wurde. Warum gehörte diese Division zur SS und worin unterschieden sich die SS-Truppen von der Wehrmacht? Die Wehrmacht war die reguläre Streitmacht. Sie war zuständig für Kriegseinsätze im Ausland, den Grenzschutz und die Umsetzung der Expansionspläne des sogenannten Dritten Reiches. Die Schutzstaffel hingegen wurde ursprünglich als innere Machtstruktur geschaffen, eine Elitegarde zur Machtsicherung im Inland, zum Schutz der nationalsozialistischen Führung und für verschiedene Polizeiaufgaben. Mit Beginn des Zweiten Weltkriegs musste jedoch auch die Schutzstaffel an der Front kämpfen. So entstand der Zusatz Waffen, was so viel bedeutet wie bewaffnete Einheiten der Schutzstaffel. Im Jahr 1934 wurde das Regiment mit dem Namen Leibstandarte Schutzstaffel Adolf Hitler gegründet. Anfangs war es vor allem für zeremonielle Einsätze bekannt und wurde im Volksmund spöttisch als Asphaltsoldaten bezeichnet. Später entstand die Schutzstaffeldivision Totenkopf. Ursprünglich sah Hitlers Planung keine übermäßige Vergrößerung der Schutzstaffeltruppen vor. Sie sollten nie mehr als 10% der Gesamtstärke der Wehrmacht ausmachen. Doch der Verlauf des Krieges änderte diese Pläne. Es gibt die These, dass Adolf Hitler die Trennung zwischen dem Heer und der Schutzstaffel bewusst gefördert habe, um die traditionelle Generalität zu schwächen. Doch auch ohne solche Machtspiele gab es bedeutende Unterschiede zwischen der Wehrmacht und der Schutzstaffel. Dazu gehörten das Rangsystem, Elemente der Uniform, wie die berühmten Runen an den Kragenspiegeln und die Embleme auf den Mützen, sowie Besonderheiten in Ausbildung und Ausrüstung. General Heinz Guderian erwähnte, dass Divisionen der Schutzstaffel dank des Einflusses von Reichsführer Schutzstaffel Heinrich Himmler oft als erste neue Panzer und Waffen erhielten, was gelegentlich Neid bei Einheiten des Heeres hervorrief. Dennoch herrschte im Feld häufig ein kollegiales Verhältnis zwischen den Soldaten beider Strukturen. Aufstellung der Division Prinz Eugen. Die Aufstellung der künftigen Strafdivision begann in Serbien, wobei man Volksdeutsche, insbesondere die Donauschwaben, einziehen wollte. Anfangs wurde sie als freiwillige Division deklariert, doch die Zahl der Freiwilligen blieb bald bei rund 5000 stehen. Danach griff man auf Zwangsrekrutierung zurück. Es war das erste Mal, dass Deutsche, die keine Reichsbürger waren, zwangsweise in die Schutzstaffel eingezogen wurden. Reichsführer Schutzstaffel Heinrich Himmler war darüber höchst unzufrieden, wurde jedoch von der Führung der Schutzstaffel unter Gottlob Berger beschwichtigt, dass der persönliche Wille dieser Volksdeutschen keine große Rolle spiele. Im Frühjahr 1942 erhielten die in Serbien und Kroatien sowie unter Volksdeutschen aus der Slowakei, Rumänien und Ungarn rekrutierten Einheiten offiziell den Namen 7. Freiwillige Gebirgsdivision mit dem Namen Prinz Eugen der Schutzstaffel. Zum ersten Kommandeur wurde Brigadeführer der Schutzstaffel Arthur Fleps ernannt, ein ehemaliger Offizier der rumänischen Armee, der bereits in der Division Wiking der Schutzstaffel gekämpft hatte. Der Offizierskorps setzte sich größtenteils aus ehemaligen Militärs Österreich-Ungarns und des Balkanraums zusammen. Dazu kamen einige Berufsoffiziere aus dem Deutschen Reich. Ein interessantes Detail: Nur den reichsdeutschen Offizieren standen die typischen Schutzstaffelrunen zu, während alle anderen das sogenannte Odal-Runenzeichen trugen, das ein allgemeines germanisches Erbe symbolisieren sollte. Als Gebirgsdivision ausgestattet, trug sie entsprechende Ärmelstreifen mit einem Edelweiß sowie den Schriftzug Prinz Eugen. Die Beschaffung von Waffen war jedoch schwierig und erfolgte nach dem Prinzip: Man nimmt, was man bekommen kann. So verwendete die Einheit eine bunte Mischung aus tschechischen Maschinengewehren, belgischen Panzerabwehrkanonen, französischen Haubitzen, jugoslawischen Feldgeschützen, italienischen Minenwerfern und deutschen Gebirgsgeschützen. Ebenso vielfältig war der Fahrzeugpark. Von Renault FT-17 Panzern aus dem Ersten Weltkrieg und veralteten Hotchkiss H-35 bis hin zu moderneren Somur S-35 Mittelpanzern
und sogar einigen Char-B-1-Schwerpanzern, die zu Flammenwerferpanzern umgerüstet waren. Zudem gab es verschiedenste gepanzerte Fahrzeuge, darunter österreichische Steyr ADGZ, italienische Zugmaschinen TL-37, leichte Panzerketten L-335 und sogar einen erbeuteten sowjetischen BA-20. Vergeltungsaktionen und Kriegsverbrechen. Ihre erste große Vergeltungsaktion mit dem Namen Operation Kopaonik führte die Division im Herbst 1942 gemeinsam mit bulgarischen Truppen und dem sogenannten russischen Korps durch. Reichsführer Schutzstaffel Heinrich Himmler erschien persönlich, um das Feuertaufe-Manöver zu begutachten. Zwar gelang es nicht, die Partisanen, darunter insbesondere Einheiten der Tschetniks unter einem gewissen Keserowitsch, wobei genaue Informationen spärlich sind, vollständig einzukesseln und zu vernichten. Doch die Männer der Schutzstaffel reagierten auf ihr Scheitern mit brutaler Gewalt gegen die Zivilbevölkerung. 670 Menschen wurden getötet, darunter 120, die in einer Kirche lebendig verbrannt wurden. Dies war nur der Auftakt zu einer Reihe entsetzlicher Verbrechen an Zivilisten in Jugoslawien. Anfang des Jahres 1943, während der Operation mit dem Namen Weiß, tötete die Division in nur 2 Monaten über 3000 Zivilisten. In der folgenden Operation mit dem Namen Schwarz brannte sie mehrere Dörfer nieder und massakrierte noch einmal rund 1000 Menschen. Später hinterließ die Division Prinz Eugen in Dalmatien eine Spur der Verwüstung. Die von den Alliierten im Nürnberger Tribunal vorgelegten Beweise belegten, dass die Männer der Schutzstaffel keinerlei Unterschied zwischen Partisanen und Dorfbewohnern machten. Sie ermordeten Frauen, Kinder, alte Menschen und andere Zivilisten wahllos. Zusammenbruch der Division und Vergeltung. Anfang des Jahres 1945 kämpfte die Division gegen die vorrückenden jugoslawischen Verbände. Nach schweren Verlusten in der Schlacht um Sarajevo versuchte sie Ende April, sich nach Österreich durchzuschlagen, wurde jedoch bei Brežice eingekesselt und ergab sich am 11. Mai des Jahres 1945. Etwa 2000 Soldaten gerieten in Gefangenschaft. Angesichts der frischen Erinnerung an die Gräueltaten an der jugoslawischen Zivilbevölkerung fanden keine langen Verfahren statt. Bereits am 22. Mai wurden alle gefangenen Männer der Schutzstaffel als Kriegsverbrecher und Kollaborateure hingerichtet. Dieser Vorfall war in der Tat einzigartig. Kein einziger Gefangener entging der Exekution. Während ihres Bestehens wurde die Division Prinz Eugen von 4 Brigadeführern der Schutzstaffel kommandiert. Der erste, Arthur Phleps, der die Einheit zu einer gefürchteten Vergeltungsmaschinerie ausgebaut hatte, kam im Herbst des Jahres 1944 bei den Rückzugsgefechten auf dem Balkan gegen die Rote Armee ums Leben. Die übrigen Kommandeure ergaben sich später den Amerikanern. August Schmidhuber und Karl von Oberkamp wurden im Jahr 1947 von den Vereinigten Staaten an Jugoslawien ausgeliefert, verurteilt und gehängt. Bemerkenswert ist das Schicksal von Otto Kumm, der fast ein Jahr, von Januar 1944 bis Januar 1945, die Division führte, länger als Schmidhuber und Oberkamp zusammen. Aus nicht ganz geklärten Gründen wurde er nicht an Jugoslawien überstellt und bald aus der amerikanischen Kriegsgefangenschaft entlassen. Er ließ sich in Hamburg nieder, gründete im Jahr 1951 die Hilfsgemeinschaft auf Gegenseitigkeit der ehemaligen Angehörigen der Waffenschutzstaffel mit und veröffentlichte Memoiren, um das Handeln der Waffenschutzstaffel zu rechtfertigen. Kumm starb im Jahr 2004 und war der letzte überlebende Brigadeführer der Schutzstaffel. Fazit: Die Division Prinz Eugen war weder eine Eliteeinheit noch eine normale Frontdivision der Waffenschutzstaffel. Sie diente in erster Linie als gnadenloses Unterdrückungsinstrument des nationalsozialistischen Regimes gegen Partisanen und Zivilisten. Meist war sie mit veralteten Waffen ausgestattet, dafür aber mit hohem Kampfeswillen. Am Ende des Krieges wurden ihre Angehörigen für ihre Gräueltaten zur Rechenschaft gezogen. Die Massenexekution nach der Kapitulation war ein drastisches Beispiel für unverzügliche Vergeltung von Kriegsverbrechen.